Jetzt im Mai gibt's Gras und Heu, sagt der alte Bauernspruch. Was ist denn das? Ist der noch gar nicht daheim? Jetzt komm ich schon von der Kirche zurück und der liegt noch gar nicht im Bett. Also der wen meint, dass ich sein Kaffee dreimal aufwärm, dann hat er sich täuscht, gell? Ja, und der andere, wer? Ja, der Herr Ambros, der scheint die ganze Nacht nicht heimkommen. Jetzt sei doch nicht allweil so streng zu deim Mann. Bei dem Sauwetter kann er sich schon mal verspäten. Noch dazu war er eine ganze Stunde zu Fuß gehen muss. Um 6 ist sei Nachtwach aus. Also kann er bis um 7 da sein. Aber in der letzten Zeit kommt er mit einer verdächtigen Verspätung. Also, wenn er jetzt die letzte Runde im Nachbarort hat, da zieht sich schon ein ganz schöner Weg um mit zu uns. Der Weg zieht sich in der letzten Zeit aber verdächtig oft. Du, der wen meint, dass ich bloß noch sei Kellnerin bin, dann täuscht er sich, gell? Und dem Zimmerherrn, dem bring ich auch Pünktlichkeit bei. Mei, der Ambros, das ist noch ein Jungsel. Der weiß noch nicht, wie man sich benehmen muss in einer Ehe. Und wenn er einmal keinen Kaffee trinkt, weil er einen verdorbenen Magen hat, dann ist das doch am Ende bloß dein Profit. Ha? Ja, wenn er nicht kommt, dann gibst du ihm den gleichen Kaffee am nächsten Tag. Die kann man doch so lassen. Ah, mei Kirchleitnerin, sei froh, dass du allein bist. Nimm dir nur ja nie einen Zimmerherrn. Oh, ich hätt aber gern einen bei der Nacht. Warum? Mei, man schlaft doch gleich viel ruhiger, wenn man weiß, es ist ein Mannspult im Haus. Und du? Du bist doch bei der Nacht genauso allein wie ich. Ja, aber du bist eine Witfrau und ich, ich hab einen Mann. Und was hab ich davon? Einen Mann und doch keinen. Wenn ich aufsteh, geht er ins Bett. Und wenn ich ins Bett geh, dann steht er auf. Tröst dich, mein Mann war kein Nachtwächter. Wir sind miteinander ins Bett gegangen und wir sind miteinander aufgestanden. Und jetzt hab ich trotzdem keine Kinder und bin eine Witwe. Ein einziges Kind ist unserer Ehe entsprungen. Naja, bei dem Beruf kannst du ja nichts anderes erwarten, gell? Der ist ja mehrer mit seinem Busenfreund, dem Ambros, verheiratet. Drei Mannsbilder hab ich im Haus. Der eine schlaft beim Tag, der andere bei der Nacht. Und den dritten, den krieg ich überhaupt nicht zu Gesicht, weil der Lauser bloß noch die Madeln im Kopf hat. Und ich? Ich hab einen Dreck und darf mich zu Tode ärgern. Ja, aber du hast wenigstens drei Mannsbilder. Ich hab gar keinen. Aber mit der Warterei. Mit der Warterei hat's jetzt ein End, gell? Ich bin ja kein Depp. Mit den Mannsbildern ist's ein Kreuz. Hast du einen, ist nix. Hast keinen, ist zweimal nix. Grüß euch, guten Abend. Mannsbild, mein Gott, ich scham mich ja gleich so. Ja, von mir brauchst du dich nicht schämen. Ich hab schon ganz andere Sachen gesehen. Ja, was glaubst denn du, was ich während der Badesaison, wo ich an den verbotenen Badestellen meinen Dienst machen muss, alles zum Sehen krieg? Wie bei dir. Von hinten Lyzeum und von vorn Museum. Du bist ein gescheiter Hammel. Hast du deine Füße sauber abputzt? Mag nicht den ganzen Tag mit dem Putzlumpen umeinander rennen. Ein Polizist braucht sich im Dienst seine Füße nicht abputzen. Ja, und dann sind sie ja gar nicht voll Dreck, weil ich ja mit dem Radl fahr. Was möchtest du überhaupt? Also fragen tu ich. Ich bin nämlich heut sehr schlecht aufgelegt. Und nüchtern bin ich auch. Kommst nachher zu mir hinüber, dann kriegst du ein Glasl Schnaps. Zuerst muss ich aber die Mena um was fragen. Ja, dann red halt schon endlich. Meinst du, ich mag mich noch eine Stunde da herstellen und dein Gesicht anschauen? Ja, was bist denn heut gar so zwider? Ich kann ja auch nichts dafür, wenn ich eine dienstliche Verfolgung hab. Ich brauch ja bloß eine Auskunft. Und wenn die mit meiner Komplikation übereinstimmt, dann hab ich einen Hunderter verdient. Ja. Den krieg ich natürlich außerdienstlich. Denn im Dienst darf ich ja nichts annehmen. Heut Nacht, da hab ich doch in diesem neuen Vergnügungsbetrieb Dienst gehabt. Du, da wollt eine von den Madeln, mein Gott, war das ein saubers Weib. Mit rot-gold-platinblonde Haar und blaue Augendeckel. Und eine Figur hat die gehabt. Die ist so schlank, dass sie sich hinterm Bleistift ausziehen kann. Ja, die wollt mir sogar einen Kuss geben. Da wärst geschleckt haben. Ich war ja im Dienst, da darf ich ja nicht annehmen. Ich sag's ja, im Dienst bist du ein Depp, außer Dienst bist du ein Rindviech und in ein paar Jahren bin ich unbeweibt gestorben. Erzählen Sie doch auch her, Mena. Ah ja, da schau her. Ja, die brauch ich eigentlich nicht. Oh. Aber nachdem du bei uns im Ort das bist, was man in der Stadt Rundfunk heißt, kannst du ja da bleiben. Ich mein, schaden kann's ja net. Vielleicht kann ich da ja sogar nutzen, hä? Aber ihr müsst mir schwören, dass ihr euer Maul halt's, gell? Wir schwören. Alles klar. Und wenn nur eine von euch was verlauten lässt, dann seid's meinheilig. 3 Jahr Zuchthaus. Ich kann schweigen wie ein Grab. Jetzt red endlich. Ja. Ich hab heut noch e andere Arbeit. Was bist denn heut so beizig? Ja, ich hab schon meine Gründe. Also, der Rubenbauer, der Wirt vom Schwarzen Bock, uns Gemeinderat, der hat doch die Gemeindejagd pacht. Jetzt hat er sich beschwert, weil er das ganze Jahr noch kein Bock geschossen hat. Und er lässt sich's auch nicht nehmen, dass in seinem Revier ein Wilderer ist. Was? Ja, und derjenige, der jetzt den Wilderer ausfindig macht oder nachweisen kann, dass er denjenigen, den er im Verdacht hat, überführen kann, der kriegt von ihm 100 Mark. Na. Jetzt könnt's euch denken, wie ich meine Ohren gespitzt hab. Das ist jetzt für mich die große Chance, dass ich den Herren von der Polizei meine kriminalistischen Fähigkeiten beweisen kann. Und auf wen hat er denn den Verdacht? Er hat gesagt, dass er denjenigen mit einem vollbepackten Rucksack zu euch ins Haus reingehen gesehen hat. Das kann ja dann bloß der Ambros gewesen sein, weil mein Sohn, der Konrad, macht ja so was net. Stimmt ganz genau. Ich hab ihn auch gesehen, ha? Ja. Gestern Nacht um 10 war's, da ist er heimgekommen. Und in seinem Rucksack, da war ein Gamsbock drin. Na. Ja. Woher weißt denn das, dass er Gamsbock war? Weil aus dem Rucksack zwei Bonge schwarze Hackel rausgeschaut haben. Aha, das waren die Krickerl. Jetzt wird mir Verschiedenes klar. Drum hat der vor ein paar Tagen da draußen in der Hütte zu meinem Mann gesagt, der hat ja nicht gewusst, dass ich draußen die Wäsche aufhäng. Ja, und was hat er zu deinem Mann gesagt? Dass er noch 24 Kugeln braucht. Was? Und dass mein Mann ihm die besorgen soll. 24 Kugeln? Tja, jetzt begreif ich's, warum der Rubenbauer nix mehr schießt. Meinst, dass er den Bock noch in seinem Zimmer hat? Geh, so dumm ist doch der net. Ha, drum ist der heut net zum Kaffee gekommen. Also, das genügt mir zur Überführung. Mir werden den Burschen schon kriegen. Und die 100 Mark vom Rubenbauer, die krieg ich auch. Und ihr tät's euer Maul halten, gell? Ja, wir schwören. Net, dass er Verdacht schöpft und vielleicht ins Ausland flüchtet. Im Laufe des heutigen Tages werde ich ihn unerkannt verhaften. Pfiat euch. Halt, Tattl, Huber, kommst nachher zu mir noch auf ein Glasl Schnaps? Du bist zwar eine gefährliche Witfrau, aber für ein Glasl Schnaps mach ich alles. Was sagst du jetzt da dazu, ha? Haben wir einen Wilderer im Haus und mein Mann soll ihm auch noch die Munition besorgen. Aber das treib ich ihm aus, dafür garantier ich. Und den Zimmerherrn, den müssen wir auch noch zu Leier. Darfst ja net, mir haben doch geschworen, dass mir in der Sach 's Maul halten müssen. Dürfen wir jetzt net einmal mehr das sagen, was man sich denkt, oder was? Nein, aber du darfst dir denken, was du sagen möchtest. Na, bei mir muss raus, was drin ist, sonst reiß ich. Ja, und dann darfst du es halt jetzt einmal net rauslassen. Und überhaupt brauchst dich doch net so aufregen. Wegen dem Gamsbock vom Rubenbauer geht doch die Welt net zugrund. Der hätt ihn doch sowieso net getroffen, der Depp. Wenn ich bloß wüsst, ob der noch schlaft. Der Rubenbauer? Na, der Ambros. Ach so, ja, geh halt nauf und schau nach. Sonst noch was? Geh doch du nauf und schau nach. Na, na, um Gottes Willen. Na, es steht der grad im Adamskostüm da und wascht sich. Der Saubär wird sich doch net pudelnackert ausziehen beim Waschen. Na. Warum net? Den, wenn ich erwisch, dann fliegt der aber. Guten Morgen. Bist schon gewaschen? Was? Ich mein, gehst du heut net an die Arbeit? Nein, heut geht's mir net gut. Wo bleib ich da? Nein, das, wenn die Leut wissen. Ja, da gibt's noch viel, was die Leut net wissen. Das glaub ich. Könnt ich einen Kaffee haben? Na, du musst schon warten, bis mein Mann heimkommt. Ich tät net für en jeden extra. Bin ja sowieso die reinste Kaffeeaufwärmstund. Na, lang kann ich eh nimmer ausbleiben. Es sei denn, er muss noch Kugeln besorgen. Jetzt braucht er keine mehr besorgen. Jetzt haben wir genug. Wer? Wir? Der Emmeran und ich. Heut wird's fertig und morgen, da geht's los. Bei meinem Mann geht gar nix los, gell? Das garantier ich dir. Du wirst dich heut auf die Nacht noch wundern. Ambros, sei vorsichtig. Es kannt sei, dass do andere Leit aa noch was zum Mitreden haben. Was denn für andere Leit? Höchstens der Dadelhuber. Und ich muss mei Maul halten. Ja, und ich muss jetzt gehen, weil sonst zerreißt's mich. Also, pfiat di Gott, Mena, und vergiss net, gell? Und dir sag ich das Eine: Lass mein Mo aus deine dreckerten Sachen raus, gell? Der tut ja so nix. Die Dreckarbeit hab ja ich gemacht. Der braucht's nur in Empfang nehmen und dann geht's dahin. Mein Haus muss sauber bleiben, das merkst du. Ich hab's ja in der Holzhütten gemacht. Mein Mo, wenn durch dich in irgendwas neikommt, du mein Lieber, dann wirst mir aber kennenlernen, gell? Was hast denn andauernd? Der Emmeran, der ist schon vorsichtig. Und auf dem verbotenen Weg, da erwischt ihn kein Gendarm. Derer Sach, derer Sach mach ich ein End. Ich möcht bloß wissen, wo der so lang bleibt. Der weiß doch, dass ich heut zu meiner Schwester fahren will. Hier bei dem Sauwetter, da kann er sich leicht verspäten. Okay, wir haben schon öfter Sauwetter gehabt. Und der ist meistens pünktlich gekommen. Tu ihm fei net so stark schimpfen, gell, weil sonst kann er net schlafen. Der schlaft. Dafür garantier ich. Morgen. Morgen. Hast du deine Stiefel ausgezogen? Hab ich schon in der Hand, jawohl. Die putzt du aber heut selber, gell? Das merkst du. Jawohl, ich werd mir's merken. Stiefel selber putzen, jawohl. Sag einmal, dass du heut noch daheim bist. Mei, heut fühlt er sich net wohl. Morgen ist Sonntag, da tut man sowieso nix. Und am Montag, da macht er blau. Jetzt hast du mich auf eine gute Idee gebracht. Sag einmal, wo warst denn du so lang? Du weißt genau, dass ich zu meiner Schwester fahren will, weil der ihr Madel Firmung hat. Um 7 kann's da sein. Jetzt ist 8:30. Aber natürlich, gell, die Alte wart schon. Die hat ja nix Besseres zum Tun, als wie einen Kaffee aufwärmen. Wo bist denn so lang gewesen? Ja, ich hab noch was besorgen müssen. Emmeran, Emmeran, ich sag dir was. Eisperren, wenn's die tan, das ist mein Tod. Hoffentlich sperren se mich ein. Warum sollen sie ihn denn einsperren? Der soll nur drüber nachdenken. Ich sag nur, Bock. Bock? Sag mal, spinnt die heut, hä? Emmeran, hast du die Teile mitgebracht? Alles, wie wir's ausgemacht haben. Ich geb das nach, wenn wir allein sind, gell? Na, ist schon recht. Ja. So. Kaffee. Aber heut ist Sturm im Kalender, weil wir einen Kaffee aus der Schüssel trinken müssen, ne? Tu net so viel reden, tät's lieber essen, dass ich abräumen kann. Und tat's mir ja die Tischdecken net versauen, gell? Und schlürft's doch net so. Und wenn der Kaffee so heiß ist. Und dann muss man halt zur rechten Zeit kommen. Morgen braucht der Emmeran erst um eine Stund später aufstehen. Ja, ja. Und kommt um eine Stund früher heim. Möcht ich schon wissen, wieso. Das wirst du auch schon sehen. Ja, also zum Essen müsst's zum Wirt gehen, weil ich ja net da bin, gell? Ja, nein. Der Konrad ist mit dem Trachtenverein nach Zeismering. Ja, wir hungern gern. Hauptsache ist, wenn du. Wenn ich was? Wenn du gut zu deiner Schwester kommst. Ja, also, du tust dich rasieren, net mit der Seifenspritz. Nein, nein. Ein frisches Hemd anziehen. Jawohl. Nach dem Essen gehst gleich heim und legst dich nieder. Ja. Ich sag der Kirchleitnerin, dass die aufwecken soll. Um Gottes Willen. Das wird ein Erwachen geben, wenn die vor mir steht. Hoffentlich küsst sie mich nicht wach. Die sappert ja wie ein alter Bernhardiner. Mit sowas macht man keine Witze. Oh nein. Also weißt jetzt alles, was du machen musst? Selbstverständlich. Aufstehen, rasieren, ein frisches Hemd anziehen. Zuerst rasieren. Ja, zuerst rasiere mich, nicht mit der Seife spritzen, schlafen, essen, nächsten Tag warten, bis die Kirchleitnerin kommt zum Küssen. Zum Wecken. Ja. Gut, dann zieh ich mich jetzt um. Vielleicht sollt ich zu der Firmung doch das Staatsgewandl mit dem Gschlür anziehen. Um Gottes Willen! Dei schönes Schmuckgeschirr mit dem Silbersachen drin, hä? Ja, warum? Was hast denn? Ja, schau mal raus, ich mein, da kann doch leicht der Blitz einschlagen. Der Schmarrnblitz, das regnet doch bloß. Ja, dann ist vielleicht verrost, bis du wieder heimkommst. Also, das ist doch alles echtes Silber. Auch Silber kann rosten. Und wie das scheppert. Stell mir vor, wenn du in der Kirche vielleicht niesen musst. Atzi, nicht? Ich mein, die Leute, die Gläubigen, die meinen, der Pfarrer, der leitet zur Wandlung. Die einen fallen auf die Knie, die anderen rumpeln vor zum. Na, überhaupt, das schickt sich nicht. Das schickt sich doch nur für ein Jungsmadel. Bin ich dir vielleicht zu alt? Im Gegenteil. Schau, Aldi. Aldi, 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 Aldi. Schickt Dass du als einfache Nachtwächtersgattin daherkommst wie so e Staatsbayerin. Vielleicht hast recht. Ja. Vielleicht sollt ich doch lieber einfach gehen. Ja, geh. Ha? Geh einfach. Ich mein, geh einfach schlicht. Ja, weil der Herrgott liebt ja sowieso mehr die Einfachheit als wie die Prunksucht, gell? Gott sei Dank. Warum? Dass unser Herrgott so einsichtig ist und mehr die Einfachheit statt der Prunksucht liebt. Ja, jetzt muss ich aber schauen, dass ich weiterkomme. So. Auf die Kredenz hab ich 5 Mark gelegt, gell? Das is fürs Essen. Ui. Bier brauchst keins, heit is net hoaß. Nein, nein. Essen ohne Bier, weil heit is net hoaß, gell? Ja. Vergiss net, dass du dei Uhr aufziehst. Jawohl, jawohl. Und vergiss net, dass du die Pantoffel noch ziehst. Ja, oh, Pantoffel gleich. Und zieh di warm an, dass du di bei dem Sauwetter net verkühlst und ich hab di dann. Soll ich e Wärmflaschen auch noch nehmen? Nein, ziehst ein paar Westen drüber. Ja, ich werde alle Wärmflaschen drüber ziehen, alle Westen drüber ziehen, die ich find, dass du beruhigt bist, jawohl. Weißt du jetzt alles, was du machen musst? Ich weiß alles, jawohl. Der Herr sei mit dir. Ich komm ja wieder. Ja, das ist ja das Schlimme. Ich mein, nein, nein, nein. Ich wollt sagen, das ist das Schlimme, wenn jemand fortfahrt, dass man nie weiß, ob derjenige überhaupt wieder lebend zurückkommt. Küss mich zum Abschied. Da hättst schon einen anderen Beruf braucht. Bei einem Nachtwächter verlernt man sowas mit der Zeit, gell? Sag einmal, Emerald, was bist denn du da so erschrocken, wie die Alte von dem Silbergeschirr geredet hat? Weil ich das Geschirr mit dem ganzen Silberschmuck versetzt hab, dass ich die zahlen hab können. Oh, hoffentlich kommt's net dahinter. Hoffentlich, ja. Was is jetzt? Gib mir die Teile, ja, damit ich heut noch fertig wer. Hab ich alles dabei. Da, schau her, pass auf. Da hab ich die Ketten. Ketten. Und da hab ich die Glocken. Glocken. Haben wir jetzt alles. Jetzt haben wir alles. Ja. Bis auf die Beleuchtung. Geh, im Sommer brauchen wir doch keine Beleuchtung nicht. Und bis zum Winter, da kriegen wir schon eine. Also gut, aber jetzt müssen wir nachher abrechnen. Hab ich alles schon gemacht. Pass auf. Du hast mir 45 Mark gegeben. Ich hab dir 45 Mark gegeben. Ausgegeben haben wir 83. Da hätt man eigentlich ein fertiges Radl auch gekriegt, gell? Aber was meinst du, was der Rahmen allein schon gekostet hat? Ah, ja. Den hab ich doch in der Kiesgrube gefunden. So, und jetzt bau ich alles zusammen. Nachher können wir's heut auf die Nacht endlich ausprobieren. Jawohl. Guten Tag. Hey. Radlhuber, grüß dich Gott. Woher kennst du mich denn, du? Ja, du, spinnst du? Ich werd dich doch kennen, oder? Ich bin jetzt Kriminalbeamter. Und da hab ich niemand zu kennen. Ach du nicht. Ach, drum bist du jetzt so grimmig, ja? Nur im Dienst. Außer Dienst bin ich ein blöder Hund. Grad umgekehrt. Außer Dienst bin ich ein zünftiger Kerl. Ach, du bist ein zünftiger Kerl? Ach so, ja. Was möchtest du überhaupt da, ha? Wie geht's dir denn? Ja, horoskopmäßig ausgezeichnet. Was bist denn für ein Horoskoperer? Ein Schütze. Dann bist du in dem Jahr sehr schlecht bestrahlt. Und mit den Behörden hast du sehr unangenehm zu tun. Woher weißt denn du das? Die moderne Kriminalistik arbeitet jetzt nur noch mit und nach der Astrologie. Ah, du auch? Das glaubst. Und? Magst du einen Schnaps? Ich trink nix im Dienst. Ich bin nämlich auf einer Spur. Und wenn ich was trink, dann verlier ich die Witterung. Warum saufst du mit der Nasen? Und? Warum kommst du jetzt dann zu mir? Weil die Spur in dein Haus führt. In mein Haus? Ja. Ey, du spinnst doch. Ich verbitt mir das. Ich spinn nur, wenn es mir mein Dienst vorschreibt. Und jetzt bin ich im Dienst. Geh, Emerald, gib mir die anderen Kugeln. Du, die passen nicht. Nein, die sind ums Verrecken zu klein. Schau mal, bring dir gleich die passenden, gell? Grüß dich, Radlhuber. Stehst ein bissel unter bei dem Sauwetter. Jetzt kennt der mich auch schon wieder. Ich weiß ja gar nicht, hinter welcher Maske ich mich noch verstecken soll. Ja, warum soll ich dich jetzt nicht kennen? Ja, gescheiter war's für dich. So, ja. Ambros, da schau her. Wo haben wir's jetzt? Hoffentlich passen die. Na, hoffentlich, weil sonst können wir's heut auf die Nacht nicht ausprobieren. Ja, es ist ja frecher wie der bayerische Hirsel. Die reden da in meiner Gegenwart ja ganz ungeniert. Die passen, dafür garantier ich. Hoffentlich. Dann lassen wir's heut Nacht gleich so richtig krachen. Ja. Was sind denn das für Kugeln? Christbaumkugeln. Na, jetzt sag gescheit. Des dät mich nämlich interessieren. Herrgott, is der neugierig. Do kennst das ja doch net. Ah, Kaliber, Kaliber. Die Kugeln sind ja rund. Hast du schon mal e viereckige Kugel gesehen? Hast du die Kugeln für den Ambros gekauft? Ja, selbstverständlich. Aha. Und wie viel hast du gekauft? Na, na, halt, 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 die sind genau abgezählt. 64 Stück. Weißt du, zu was der Ambros die Kugeln braucht? Na freilich, der bastelt se nei und wenn er fertig ist, dann geht's heut Nacht los. Es war ein Schütz in seinen besten Jahren. Er wurde weggeputzt, bim, von dieser Erd. Immerhin, du, die passen wie angegossen. Du, jetzt putz ich se noch sauber, dann können wir's endlich ausprobieren. Ja. Ja, ja, Dadlhuber, aber morgen musst du aufpassen. Vielleicht erwischt einen von uns zwei auf einen verbotenen Weg. Geh weiter. Ja, wie redst denn ihr mit mir, ha? Ihr seid so frech, dass es gleich unheimlich ist. Da muss ich Verstärkung anfordern. Ich geh jetzt wieder. Und Emmeram, denk an dein Horoskop. Sei vorsichtig mit Behörden. Alles klar? Was hat er denn? Keine Ahnung. Jetzt schau, dass du fertig wirst. Ich kann schon gar nicht mehr warten. Du, in einer halben Stund bin ich so weit. Ja, was hat jetzt mei Alte gesagt? Ah ja, zuerst muss ich mei Uhr aufziehen, hat sie gesagt. Jawohl. Dann muss ich mir ein frisches Hemd anziehen, rasieren, nicht mit der Seife spritzen. Nein, nein. Zuerst ziehe ich das frische Hemd an und dann rasiere ich mich, jawohl. Und spritze mit der Seife. Habe die Ehre. Ah, da schau her. Der Bock von Engelharting, hat das Wetter heut drin, weil du zu mir kommst? Nein, heut komm ich privat. Oh. Bist du allein? Ausnahmsweise. Heut hast du's gut daran, ja. Ja, na, is schon recht. Du, pass auf, du bist doch Nachtwächter. Ja, schon seit 30 Jahren, warum? Ja, es handelt sich um eine Beobachtung sozusagen. Ich mach doch bei der Nacht keine Beobachtungen. Ich mach nur Betrachtungen. Du weißt doch, dass ich auf die Jagd gehe, sozusagen. Ja, das wissen alle Weiber im Dorf, ja. Ja, und dass ich ein Jäger bin. Das wissen sie auch. Jetzt stell dir die Gemeinheit vor. Das ganze Jahr hab ich noch keinen einzigen Bock geschossen. Oh mei. Du hast in deinem Leben schon so viel Böck geschossen, dass direkt einmal ein Glück ist, wenn du keinen schießt. Nein, nein, nein. Das lass ich mir nicht nehmen. In meinem Revier ist ein Wilderer. Ich hab auch einen Verdacht auf einen von unserem Dorf. Ja? Ja, aber ich kann's nicht beweisen. Jetzt denk halt einmal nach. Hast du nicht einen gesehen mit einem Rucksack, wo was drin war? Jo, jo, jo. Gestern in der Früh ist mir einer begegnet. Hast ihn kennt? Freilich. Der Wegmacher Ferdl war's. Ich hab sogar noch mit ihm geredet. Der Wegmacher Ferdl? Ja. Ja, das ist auch so ein Halbseidener. Was hat er denn drin gehabt in seinem Rucksack? Ein halbe Bier und eine Brotzeit. Du, der Ambros, ja, dein Zimmerherr. Das ist kein Zimmerherr, das ist ein Zimmermann. Ja, ist der hasenrein? Der ist sogar stubenrein. Für den Ambros, da lege ich die Hand ins Feuer. Ja, schließlich und endlich zahl ich nicht meine Jagdpacht, damit mir dann der Bazi alles vor der Nase wegschießt. Ja, das ist freilich zwider, gell. Du gehst auf Jagd, zahlst einen Haufen Geld und die anderen, die gehen dann mit deinen munteren Rehlein heim, gell. Ja, genau so ist's. Ja. Auf alle Fälle geb ich dir den Auftrag, Asam, auch als Gemeinderat, dass du mir alle Beobachtungen, die du als Nachtwächter machst, meldest. Oh, du, ich mach so viele Beobachtungen, besonders jetzt im Wonnemonat Mai. Ja, da haben wir Hochsaison. Ja, ich mein ja nur, du sollst mir von dem Meldung machen, was mich und meine Jagd betrifft, sozusagen. Und von deinen munteren Rehlein. Selbstverständlich, sozusagen. Ja, ja, ja. Du, Asam, ich lass mich fei nicht lumpen. Oh. Aber das, was wir da jetzt geredet haben, das bleibt fei unter uns. Sozusagen. Also, Asam, pfiat di gut. Pfiat di gut, ja. Du, lass fei ja kein Menschen was merken, dass ich schon was gespannt hab. Und wegen meiner Alten, da wär's mir schon recht lieb, wenn... Wenn ich nicht zu viel verzeihen tät von den munteren Rehlein, gell? Asam, in der Beziehung hab ich eine weiße Weste. Aber Spaß beiseite, wegen meiner Alten wär's mir schon recht lieb, wenn du den Bazi bald ausfindig machen kannst. Ja, weil sonst komm ich ins Zuchthaus. Ja, wieso? Den da schieß ich wie eine Katz. Schau dir mal so einen Bazi an, ha? Ja, der tatsächlich den Ambros verdächtigen, ha? Ha. Aber da kann er warten, bis er schwarz wird, bis ich einmal was sieh. So, Hämerein, Des Gspiel war jetzt fertig. Mei, un Laffer dut des, des sag ich dir. Laffer, do brauchst gar net treten. Do musst sogar bergauf noch bremsen. Was is? Magst du's ausprobieren? Ja, freilich probieren mer's gleich aus. Du, was is, regen's noch? Net so stark, bis ins Dorf nei un wenn du zurückkommst, leicht. Wunderbar. Ja, du, Ambros, für den Fall, dass ich nimmer bremsen kann, wartst auf alle Fälle, bis ich wiederkomm, gell? Ja, freilich. Ambros, bist du alloa? Des siehst doch. Ich wollt di was fragen. Aha. Die Asamin hat mi ersucht, dass ich ihren Alten aufweck. Un jetzt wollt ich di fragen, ob ich di morgen in der Früh net aa aufwecken soll. Weißt, weil sie doch vor Mittag net heimkommt. Ich tät di natürlich erst wecken, wenn's di schon gewaschen hast. So viel Anstand hab ich schon. Meinst du, ich wasch mich im Schlaf? So. Ach so. Ja, dann weck ich di, wenn's nur schlafst. Natürlich nur, wenn's dir recht is. Hoffentlich trifft mich nicht der Schlag. Wann stehst du denn auf? Um 6. Gut, dann komm ich um 5. Was? Also, Ambros, pfiat di Gott, gell? Und schlaf gut und fest, gell? Ja, wir sind im Radl da. Wir sind im Radl da. Eberl, du spinnender Teufel, du kannst doch da net mit dem Radl reinfahren. Du, des, wenn dei Frau da fragt, na hast du Hundstag. Mei, oh mei, oh mei. Und, wie geht's? Super, des rennt wie der Teufel. Da braucht man fast gar net treten. Ja, wenn ich was mach, dann hat des Hand und Fuß. Ja, sag einmal, hättst du net a Radl finden können mit einem Herrenrahmen? Nein, a Radl mit einem Damenrahmen musst du auftreiben. Ja, wieso? Meinst du, dass a Herrenradl schneller fahrt als wie a Damenfahrradl? Nein, nein, im Gegenteil, die Weiber sind doch immer vorn dran. Ach so. Ja, was hat denn die Kirchleitnerin wollen? Gefragt hat's, ob's mich morgen in der Früh aufwecken soll, weil doch der Alte net da is. Um Gottes Willen. Na, sperr nur gut dei Kammertür zu und stell einen Kleiderkasten davor, sonst gheerst der Katz. Was? Da meinst du, dass die scharf is auf mich? Hast du des net gespannt? Die is spitz wie em Nachbar sei Luppe. Ah, wir ganz. Eberl, ab sofort sind wir zwei Kollegen. Bitte nimm mich heut mit zum Nachtwachen. Ja, wir sind im Radl. Ja, wir sind im Radl. Na, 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 so ein Durcheinander, glaubst du? Aber ich sag's ja, drei Mannsbilder, wenn's du ein paar Stunden alloa lasst, is der größte Saustall fertig. Möcht ja bloß wissen, was das für Dreckfahrer da am Boden sind. Mei Alter wird doch net mit dem Schubkarren in der Stube umeinander gefahren sein. Jetzt darf ich am Heiligen Sonntag noch die ganze Stube auswischen, glaubst du das? Gott sei Dank, der Ambros schlaft noch, weil alles so staad is. Ja, Lena, was tust denn du schon da? An Ambros sollt ich aufwecken. Er hat mich extra drum ersucht. Was, heut? Heut am Sonntag? Da hat doch der keine Arbeit. Oh, Gott sei Dank. Mei, ich war ja schon so viel aufgeregt. Warum? Ja, was meinst du, wie mir das zwider war? Aber nein sagen hab ich auch net können. Seit 6 Jahren is mein Mann jetzt tot. Und seitdem hab ich kein lebendiges Mannsbild mehr aufgeweckt. Ha, da hätt's beim Ambros keine Gefahr gehabt. Sag das net. Der is in die schönsten Jahren. Schau dir den Dattelhaber an. Der is 10 Jahre älter und verfolgt mich auf Schritt und Tritt mit seinen unsittlichen Blicke. Dann heirat ihn halt. Na, der is mir zu nixig. Ja, und überhaupt möcht ich schon seinen Namen net. Frau Dattelhuber. Das klingt ja so, als ob ich überhaupt nichts zum Sagen hätt. Nein, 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 nein. Wenn schon, dann was Gescheites. Ein Klump hab ich mit meinem Verstorbenen gehabt. Lieber stirb ich als ledige Witwe. Mit der Heiraterei hab ich noch nie nichts Gescheites aufgesteckt. Dass jetzt du heut schon wieder da bist? Ich hab sicher gemeint, du kommst erst Mittag. Ich bin heut in der Früh um 3:30 mit dem ersten Zug von Zeismaring gekommen und zu Fuß hergegangen. 1,5 Stunden? Ja, da war ich lieber im Bett geblieben. Ich hab keine Ruhe mehr gehabt. Drei Mannsbilder allein daheim. Da kimmt nix Gscheits raus dabei. Bin ja ich arg. Ich wär schon fertig worden mit dem. Na. Oh. Du, Mena, gehst du nachher gleich mit mir in die Kirch? Na, ich muss erst den Dreck wegputzen, den mir die da hinterlassen haben. Hab's ja net so schön wie du. Du brauchst ja bloß für dich sorgen und dann bist fertig. Aber ich hab drei Mannsbilder. Aber dafür darfst du den ganzen Tag schimpfen. Ich hab überhaupt kein Anspruch. Ich sieh schon. Ich muss wieder heiraten, sonst verlier ich das Reden. Ah, guten Morgen, Mutter. Guten Morgen, Herrleutlein. Der Konrad, dass du schon auf bist? Na, ich war ja noch gar nicht im Bett. Wo bist denn so lang gewesen? Ja, beim Maitanz. So, musst dich aber gut unterhalten haben, ha? Ja, hab ich auch. Und? Hast du da eine aufgezückt? Hab ich auch. Du, das lasst fei sauber bleiben, gell? Für so was bist du noch zu jung, du Lauser, du. Was? Du bist gut, Mutter. Mit 25 Jahren ist man doch nimmer zu jung. Da haben ja andere schon eine Stube voller Kinder. Das sag ich auch. Und wer ist noch die Glückliche? Das weiß ich ja nicht. Was? Ja, von unserer Umgebung ist sie nicht. Ich weiß nur, dass sie Ackerl heißt. Ja, und dass sie ein anständiges Madel ist. Wenn man verliebt ist, ist alles anständig. Die hat mir nicht einmal ein Busel gegeben, obwohl das beim Maitanz ja der Brauch ist. Okay, dann ist aber eine fade Nocke. Also, wie ich noch jung war, hat auf dem Maitanz jedes Mannsbild von mir ein Busel gekriegt. Ja. Und, wo bist dann so lang gewesen? Ja, in dem neuen Nachtlokal. Ah, das hab ich mir gedacht. Die Gifthütte ist uns ja grad noch abgegangen. Hast den Vater auch gesehen? Freilich hab ich ihn gesehen, aber er hat mich nicht gesehen. Punkt 1 war er da und hat die Polizeistunde geboten. Aber weiter ist er nimmer gekommen. Warum? Haben sie ihn gehaut? Im Gegenteil! Na, umarmt haben sie ihn, ja, hochleben haben sie ihn lassen und Lieder haben sie auf ihn gesungen. Besonders die eine, die Bedienung, die Lilo, ja, die hat ihm dann einen Schnaps gegeben und dann hat sie ihm noch ein Busel gegeben. Was? Ja, aber keine Angst, Mutter. Das hat sie ja nur gemacht, damit sie die Polizeistunden ausziehen hat können. Ja, die versteht ihr Geschäft. Ich brauch jetzt eine frische Luft und ein Wasser. Durst hab ich, nicht zum Sagen. Auwe, auwe, der Brand muss gelöscht werden. Und ich muss jetzt gehen, sonst ist die Kirche aus und ich krieg keinen Segen mehr. Pfiat di Gott dabei wieder. Mit dem Fahrradl, da muss ja was Besonderes sein. Hey, hey, der wird mir doch nicht in die Stube reinfahren, jetzt wo ich frisch geputzt hab. Oide, oide, jetzt bin ich gefahren mit einem Tempo, dass der graust hätt. Ohoho. Zwei Fußgänger hab ich überholt, beim dritten bin ich nicht mehr dazugekommen, weil der Feigling das Laufen angefangen hat, ja. Wo kommst denn du jetzt her? Vom Nachtdienst, jawohl. Mit 25 Stundenkilometer bin ich gefahren, dass ich dich umärmeln kann. Komm, komm, komm. Oide, oide, heut hab ich einen Stich, weil wir eine spiritistische Sitzung gehabt haben. Das riech ich. Oh, der Mai ist gekommen, die Bäume schlagen aus. Hör auf! Ich mag das nicht am Tag. In der Nacht bin ich leider dienstlich verhindert. Wo hast denn du jetzt den Rausch her? Von der neuen Vergnügungsgaststätte. Da hat mich ein blondes Fräulein. Die Hena mit der Bleistifttaille? Genau, die hat mir einen Cocktail spendiert. Und dann hat's dir ein Busel gegeben. Woher weißt denn du das? Ich weiß halt, schamen muss man sich mit dir. Lass du dich von einer solchen abbusseln? Ich wollte überhaupt nicht. Ich hab gesagt: „Bitte, bitte, Fräulein“, hab ich gesagt, „lassen Sie das sein. Ich bin gut verheiratet.“ Ich hab gesagt: „Ich bin so treu wie ein Zündholz. Ich entflamm mich nur an meiner eigenen Schachtel“, ja. Zum Verrecken nicht aufgehört. Scheinbar hab ich was Anziehendes an mir, gell? Ja, du ziehst jetzt einmal aus. Jawohl, ich werde mich sofort ausziehen jetzt. Was tust du da? Du wirst dich doch nicht von mir ausziehen. Ich hab gedacht, du willst meinen Alabasterkörper bewundern. Also so was Ausgschamts, darfst dich du da vor mir ausziehen. So nicht? Sofort gehst du nauf in die Kammer. Wie ich zu meinem Sohn gekommen bin, ist mir ein Rätsel. Ja. So, schau mal. Sag einmal, hast du im Straßengraben deinen Rausch ausgeschlafen oder was, hä? Nein, ich bin gestürzt auf ein gefallenes Mädchen. Was? Und das traust du mir ins Gesicht sagen? Wohin soll ich's denn sonst sagen? Während du im Dienst warst, hast du... Nein, nicht während, nein, nein. Im Dienst hab ich's ja nicht dabei gehabt, nein. Im Dienst hat er's nicht dabei gehabt. Wer war das Flitscherl? Die Krachelbayerin von Anger. Die Alte? Die Junge wär mir auch lieber gewesen, ja. Wie ist denn das zugegangen? Zusammengefahren hab ich's mit dem Radl. Ist tot? Ah, wo? Die stirbt nicht so schnell, nein, nein. Sag das nicht. Das kann bei alte Leut ganz schnell gehen. Ja, die nicht, sonst müsst sie zumindest 10 Jahre tot sein. Überhaupt, wem gehört denn das Radl, mit dem du da gekommen bist und mit dem das Unglück passiert ist, ha? Das gehört mir. Ah, nein, nicht ganz. Das heißt, an Ambros und mir, jawohl. Er fahrt beim Tag und ich fahr bei der Nacht, jawohl, dass ich dich schneller umärmeln kann. Komm, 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 ich mag das nicht beim Tag. Na, schau mal raus beim Fenster. Draußen leint's, jawohl. Ich sag dir was, das ist ein selbstgebauter Straßenrenner. Schau mal raus. Schau mal raus, Putzilein. Putzilein, ist das nicht was Schönes, ha? Schau mal raus. Das ist ja ein Damenradl. Schön, gell? Und du schamst dich nicht, auf so was zum Fahren? Ich hab schon immer eine Schwäche gehabt für weibliche Rahmen. Pfui Teufel! So was Unsittliches! Das find ich jetzt wieder gar nicht, ne? Was darfst denn du sagen, wenn ich mit dem Herrn Radl fahren darf, ha? Ich darf mich totlachen. Überhaupt, wo hast denn du das Geld her, dass du dir so was kaufen kannst? Von meinem Ersparten hab ich das. So, du musst in der letzten Zeit aber hübsche Nebeneinnahmen gehabt haben. Woher der Ambros das Geld hat, das kann ich mir denken. Aber woher's das du hast, das bring ich auch noch raus, gell? Oh, jetzt wird's mir auf einmal schlecht. Geh, sei so gut, bring mir ein Wasser. Zum Waschen gehst naus am Brunnen. Ich will mich nicht waschen, ich möcht was trinken. Getrunken hast heut genug und die frische Luft schadet dir nicht. Dann hol ich mir mein Wasser halt selber, ist auch wurscht. Guten Morgen. Kaffee kommt gleich. Wo kommt jetzt die schon wieder her? Und ich hab mich so auf einen gemütlichen Sonntagmorgen gefreut. Morgen, Ambros. Morgen. Magst trinken? Was ist denn drin? Wasser. Oh, sag einmal, tust dich du innerlich waschen und reinigen? Nur löschen. Spann einen Regenschirm auf, arme Sei. Jetzt kommt der Wolkenbruch. Was ist denn dir passiert, dass du in der Früh schon so einen Durst hast? Was Wunderbares, Furchtbares ist passiert. Hä? Ich sag dir was, einen Schnaps hab ich gekriegt in Strömen, dass ich ein Aug zudruck wegen der Polizeistunde. Und dann hat mich ein blondes Fräulein geküsst. Hör auf. Und dann kommt das Furchtbare mit dem Radl. Haben sie das gestohlen? Ah, woher? Kann sein, kann aber auch nicht sein. Obwohl, möglich wär's. Und das bring ich aus meinem blöden Schädel einfach nicht mehr raus. Hast du am End gar mit der Blonden? Die will doch nix von mir. Na, mit der alten Kracherlbayerin hab ich. Geh, hör doch auf. Wenn ich das sag, mit der hab ich karambuliert, ja. Das hätt ich der gar nicht zutraut. Zusammengefahren hab ich's mit dem Radl. Wann ist denn Beerdigung? So schnell nicht, die ist zach wie eine Katz. Ja, was willst denn dann? Pass auf, ich fahr in seliger Stimmung bei der Kirch über den Berg nunter, mit Vollgas natürlich, nicht? Und wie ich rechts um die Kurven fahr, sieh ich auf der linken Seite die alte Kracherlbayerin stehen und sieh ich auf der rechten Seite die alte Kracherlbayerin stehen. Hab mir gedacht, nebenan, da fahrst du in der Mitte durch. Schon hat's gescheppt. Mich hat's geschmissen. Und wie ich nach einer Zeit lang wieder zu mir komm, sieh ich's vor mir liegen im Dreck. Die alte Kracherlbayerin. Nein, ein Gebiss. Was? Und das hat dich recht dreckert angelacht. Ich nimm das Gebiss und schieb's in die Taschen rein. Da gehört aber ein Gebiss nicht hin. Ja, wo hätt ich's denn sonst hin da sollen? Oh, das ist ja ein Gebiss wie vom bengalischen Königstiger. Das kann nur der Kracherlbayerin gehören. Oh, um Gottes willen. Dann hat die heut den ganzen Tag fasten müssen. Des derf ich dir jetzt glei mit der Post schicke. Sag amal, Emeran, weiß dei Alter do schon was davon? Nur so bruchstückweise. Aha. Drum is die heit wieder so gut aufgelegt. Werst sehn, werst sehn, heit kriegen mer en Kaffee wieder in der Schüssel. Ja, bitte. Ja. Beten. Oh Gott, von dem wir alles haben. Amen. Mein Gott, schlürft doch net so. Des hört mer ja häuserweit. Na? Also, ich weiß net, Emeran. Immer wenn ich so e Wasser an meine Zähne hinkrieg, nachher könnt ich schreien. Geht's dir net aa so? Also, Unverschämtheit! Ich geh jetzt in die Kirche, gell? Wann ich wiederkomm, weiß ich net. Von mir aus brauchst gar net kommen. Was? Ja, meinst denn du, ich brauch nix zum Essen? Jetzt haben se eine Kantine neben die Kirche gebaut. Ah. Ja, für die Betschwestern, damit se net extra heim brauchen zum Essen. Ja, des is gut. Guten Morgen mitnanner. Der Herr Sohn, der trinkt seinen Kaffee aus einer Tass, gell, ja? Ja, mei. Gell? Die Lilo hat ja gestern heiß gemacht. Woher weißt denn du das? Ja, weil ich's gesehen hab. Wer war denn das blonde Fräulein, mit der du hinter der Hollerstang gestanden bist, hä? Das is ja der Teufel. Ja, wie der Teufel hat's grad net ausgeschaut. Eher wie der Engel. Nein, ich mein, das is ja der Teufel, dass ich's net weiß. Hast du's net gefragt? Mindestens e Dutzend Mal. Aber sie hat's mir net gesagt, weil's verschnupft war. Schnupfti? Nein, zwider war's mir, weil's mir den Zettel da in meiner Taschen drin gefunden hat. Bubilein, du bist so süß. Und ganz besonders süß bist du, wenn du jodelst und schuhplätschelst. Komm morgen wieder. In freudiger Erwartung, deine Lilo. Ja, is des net saudumm gelaufen? Aber ich bring der ihr Adress trotzdem raus. Ich geh jetzt ins Bett. Ambros, heit bist du mit dem Radlputzen dran, gell? Du musst fei auf Hochglanz herrichten, gell? Gute Nacht. Des mach ich jetzt glei, weil dann kannst du dich wieder hineinstürzen. Nein, nein, des mach ich ganz bestimmt. Ich war da in dein Dienst. Ach so, ja, ja. Es war ein Schütz. Wenn ich nur wüsst, woher die is. Herrschaftszeiten, wären wir ein schönes Paar. Und von den noch schöneren Kindern möcht ich gar net reden. Ja, herein. Grüß Gott. Bin ich da recht beim Asam? Na ja. Jessas, das Bubilein. Ja, Agerl, grad hab ich von dir geredt und grad hab ich an dich denkt. Du brauchst net an mich denken und net von mir reden. Und heit schon glei gar nimmer. Bist du der Asam? Ja. Also so einer bist du. Das hätt ich mir net denkt. Wieso? Frag net so dumm. Ich dät mich schammen. E alte Frau überfahren und dann einfach davonsausen. Das is Fahrerflucht, dass das weißt. Was, wen hab ich überfahren? Mei Oma. Heit in der Früh in Anger, wie sie in die Kirch gehn wollt. Oh, Gott sei Dank. Lass den Herrgott aus dem Spiel. Nein. Das gibt e saftige Anzeige, dass das weißt, du schlechts Mannsbild, du. Ich sag nur Gott sei Dank, weil ich endlich weiß, woher du bist. Ich bin net von Anger. Ich bin nur vorübergehend bei meiner Oma. Und das Vorübergehend is heit auf Nacht aus. Ich soll dir en Brief geben. An Herrn Nachtwächter Asam. Das bin ich ja gar net. Du bist doch der Asam. Freilich, aber ich bin ein Nachtschwärmer und kein Nachtwächter. Wirklich? Mhm. Dann nemm ich die Fahrerflucht wieder zurück. Du musst noch viel mehrer zurücknehmen. Höchstens nur das schlechte Mannsbild, aber mehrer net. Ja, und Bubilein? Den Namen hab ich dir net gegeben. Agerl. Den muss schon ein anderer zurücknehmen. Agerl, glaub mir, dass ich mit all dem nix zum tun hab. Ja, und wenn mir so ein Gspinnerti Pflanz en Zettel in die Taschen schiebt, dann kann auch ich nix dafür. Glaub mir, die denkt halt genauso wenig an mich wie ich an sie. Ah, ich hab's genau betracht. Ja, und was hast du gemacht? Ha? Ich hab dich angeschaut. Ja, und hast zu der andern rüberblinzelt. Agerl, das glaubst du jetzt selber net. Herrgott, wenn du zu mir Bubilein gesagt hättst. Zu dir? Geh, zu so einem strammen Burschen sagt man doch net Bubilein. Wie hättst denn du nachher zu mir gesagt? Des kannt ich dir erst sagen, wenn's einmal so weit war. Oh, ah, gell? Langsam, langsam. Es is noch lang net so weit. Aber es wird so weit. Oh, Agali, ich bin ja meinem Vater so viel dankbar. Ja, dass er dei Oma überfahren hat. Wir wären doch sonst nie zusammengekommen. Fast bin ich ihm auch dankbar. Ja, aber ich mein, allerweil werd a Feindschaft draus, die für uns net gut is. Du, ich geh heit noch zu deiner Oma und red mit ihr. Ja, ich entschuldig mich für meinen Vater so, dass sie ihn um Verzeihung bitt. Das ganze Gstein hat sich ihr verschoben. Und ihr Gebiss hat's verloren. Ja, und das will's wieder ersetzt haben. Oh, du, ich kauf ihr ein goldenes, weil's so ein goldiges Enkerl hat. Jetzt muss ich aber gehen. Meine Oma wart zwar auf Antwort, aber die bringst ihr du. Also du kommst bestimmt zu ihr? Ja, und? Und zu dir. Net alles auf einmal. Pfiat di, Konrad. Pfiat di. Wer war denn das Madel, das da grad raus is? Ah, die wollt zum Vater, hat ihn aber net getroffen. Dann is sie wieder gegangen. Warum? Wo is denn der Vater? Im Bett. Natürlich. Und alles haben's wieder stehen lassen, gell? Ich sag's ja allerweil. Aufräumen tan die Mannsbilder nicht ums Sterben. Was is denn das? Bubilein, du bist so süß. Und ganz besonders süß bist du, wenn du jodelst und Schuh plätscherst. Seit wann kann einmal Alter jodeln? Komm morgen wieder. In freudiger Erwartung, deine Lilo. Jetzt wird mir Verschiedenes klar. Drum is der heit mit einem Damenradl heimgekommen. Ich muss ja sofort zum Herrn Pfarrer. Der muss diese Lasterhöhle verbieten. Musst net du mich aufwecken, was is denn schon wieder jetzt? Sei vorsichtig und lass den Brief der Mutter nicht erwischen. Ich glaub, da steht was recht Unangenehmes drin. Woher weißt denn du das? Weil er von der Grahalbeierin von Anger is. Wo gehst denn du jetzt in der Früh schon hin? Aus einer Feindschaft a Freundschaft machen und aus einer Liebschaft a Heirat. Also druck mir die Daumen, es is dei Glück, gell? Ja. Tot is sie anscheinend noch net. Sonst hätt der Brief einen schwarzen Rand, ja. Sag einmal, unser Prunkstück, das hab ich sauber geputzt. Und die Grahalbeierin hat mir einen Brief geschrieben. Au weh. Ja, die wird halt Schadenersatz verlangen. Ja, die hat mich doch gar net kennt. Ja, scheinbar doch, sonst hätt sie doch keinen Brief geschrieben. Ja, weiter, lies ihn vor, dann sehen wir's gleich. Hochradfahrer Asam. Was? Geh. Hochverehrter Asam heißt's. Na, lies du! Siehst du, wie ich nervös bin? Is ja furchtbar. Du kannst von Glück sagen, dass ich nicht reden kann, weil ich keine Zähne mehr hab. Es ist eine Gemeinheit, mich in aller Früh von hinten anzufahren, dass mir vorn die ganzen Zähne hinausgeflogen sind und ich dieselbigen nicht mehr finden konnte. Wie kommst denn du Sauheimel dazu, in einem solchen Tempo über das Kirchenbergl mit dem Schleiferkahn herunterzufahren? Warum hast du nicht gebremset, wie du mich von hinten gesehen hast? Ich bin stockdammisch und ich habe in der Kirche weder den Herrn Pfarrer noch seine Heiligen gesehen. So schwarz war mir vor den Augen. Ich habe einen blauen Flecken am Allerwertesten. Oh, ich muss im Stehen schlafen, weil ich nicht sitzen kann, und eine Gehirnerschütterung kommt auch noch dazu. Da, oh je, oh je. Was? Das kostet dich mindestens 300 Mark und ein neues Gebiss. Jetzt musst du zahlen, bis du platzest. Herzliche Grüße, deine presthafte Grahalbeierin. 300 Mark ohne Zähne. Na, da muss ich zum Einbrecher gehen. Meinst du, dass das wirklich so gefährlich ist, wie die schreibt? Geh, die is doch damisch, das musst du erst einmal beweisen. Ja, und die Zähne, die kriegt sie ja wieder. Geh, und ein blauer Fleck, der kann doch keine 300 Mark kosten. Was meinst du, wie viel blaue Flecken du für 300 Mark kriegst? Oh. Weißt du was? Am besten is, ich bring ihr die 10, fahr hinüber zu ihr und red mit ihr, ha? Ja, die 10 darfst du aber erst geben, wenn du wieder fahrst. Denn wenn sie sie mal drin hat, nachher kommst du nimmer zum Reden. Die Schatull, die hab ich noch von meiner Firmungssuh. Meinst, das hust da nei da? Da tust das nei. Du, jetzt musst aber die Zähn sauber putzen. Ah, hör auf. Die hat eine Mordsfreid, wenn sie so gepflegt wieder zurückkriegt. Ah, das trifft sich gut, Herr Asam. Sag einmal, spinnst du immer noch? Wenn du so spinnen datst wie ich, dann datst du unserm Herrgott danken. Denn dann hättst mildernde Umstände. Ich brauch keine mildernden Umstände. Die brauchst du schon. Ich komm nämlich in einer Strafsache gegen dich. Wegen fahrlässiger Körperverletzung und Sachschaden. Von der Grachalbayerin? Jawohl. Ich muss dich jetzt vernehmen. Du hast heit in der Früh die Grachalbayerin gerammt. Und zwar von hinten. Und sie dann überfahren. Hätt ich von vorn überfahren sollen? Du hättest sie überhaupt nicht überfahren sollen. Da brauch ich jetzt kein Protokoll schreiben. Du bist auf einem verbotenen Weg gefahren, weil das Kirchbergl für Fahrzeuge aller Art gesperrt ist. Und das kostet dich 2 Mark. Das hab ich nicht wissen können. Ach so. Ja, dann kostet es dich 4 Mark, weil Unwissenheit nicht vor Strafe schützt. So ist recht, mein Lieber. Ist dei Radl in einem verkehrssicheren Zustand? Das glaubst. Was redst denn du da drei? Weil mir das Radl miteinander haben und ich hab's zusammengebaut. Ach so, das ergibt ja eine ganz neue Perspektive. Was? Dann haftest du genauso. Denn nach dem Gesetz haftet der oder die Eigentümer eines Fahrzeuges bei Verkehrsunfällen. Keine Bestechung. Immer noch nicht, schauen wir gut aus. Jetzt gebst mir mal das Radl her, damit ich's in Augenschein nehmen kann. Gut, Radl hab ich, geh gleich mit, weil draußen steht's. Ja, draußen kann ich's mir nicht anschauen. Da drin will ich's haben. Ja gut, dann schieb ich's halt rein. Immer dann, das wird eine schiere Geschicht. Das sag ich dir im Vertrauen. So, Dadlhuber, da hast du jetzt unser Radl. Ja, das ist ja ein Damenradl. Also Damenradl, kein Radl. Ah, da muss ich mich erst erkundigen, ob das von der Sittenpolizei erlaubt ist, dass Herren auf einem Damenradl fahren. Bremse mangelhaft. Was? Oh, oh, kein Licht. Ah, und auch kein Schlusslicht. Ja, ich brauch doch kein Licht. Ich fahr ja nur am Tag. Du bist doch Nachtwächter. Ja, natürlich, aber wenn ich heimfahr, dann ist Tag. Mei, oh mei, oh mei. Ach so. Ja, dann brauchst freilich kein Licht. Ja, also, passt das jetzt? Noch lang nicht. Das Radl muss erst einmal in einen verkehrssicheren Zustand gebracht werden. Ja, damit das bei der Verhandlung nicht beanstandet wird. Also, Bremse in Ordnung bringen. Der Auspuff muss mindestens 10 Zentimeter hinterm Hinterrad hinausstehen. Ja? Was gibt's denn da zum Lachen? Wegen dem Auspuff. Ach so, jetzt bin ich in die Vorschriften für Motorräder reingekommen. Also gut, dann hätten wir's. Ja, Gott sei Dank. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Na, im Namen des Gesetzes. Also da kann ich euch versichern, dass ich die Strafanzeige gegen euch beide weiterleiten muss. Das kostet euch viel Geld. Denn das Gebiss von der Grachalbayerin ist unter Brüdern 80 Mark wert. Moment einmal, Moment einmal, die 10, die hab ich ja. Wo? Ja, da. Ja, bitte. Ja. Ja, dann sind's mildernde Umstände. Ja. Aber die Körperverletzung, die kostet dich mehr wie das Gebiss da. Geh, mach doch keinen Blödsinn. Die Polizei macht keinen Blödsinn. Ja, wenigstens haben wir jetzt mildernde Umstände. Aber nimmer lang. Denn in den nächsten Tag, da komm ich dann wegen wildernde Umstände. Ambros. Ambros, das, wenn ich alles zahlen muss, mein Lieber. Ich zahl jetzt mit, nachdem ich Miteigentümer bin. Nix da, nix da. Ich hab's verschuldet und ich zahl's auch. Oder ich bleib schuldig. Geh, jetzt fahrst erst einmal zu der Grachalbayerin, gell, tust die sauber herrichten und bist recht liebenswürdig. Ja, sagst ihr, sie hat Zähne wie Sterne. Nachts kommen sie raus. Was Zeug, die frisst's. Die Zähne? Nein, den Schmus. Und wenn alle Strick reißen, dann hängen wir uns auf. Nein, nachher zahlen wir. Ja, ich, du nicht. Ich hab zwar das Vergnügen nicht gehabt, aber als alter Spezi zahl ich natürlich mit. Ohne Geld. Du zahlst es am leichtesten. Ambros, Ambros, du wirst sehen, wir werden eingesperrt. Geh, so weit kommt's nicht. Und wenn ich an Teufel meine Seel verkaufen muss, ich lass doch einen Freund und einen alten Spezi nicht hängen. Ach, du wirst schon sehen. Oh, wie schön, ja, wir von Gott. Na, und was hat da der Herr Pfarrer gesagt? Der Herr Pfarrer hat natürlich groß und klar geschaut, wie ich ihm gesagt hab, dass dieses unverschämte Frauenzimmer meinem Mann vor alle Leut ein Bussel gegeben hat. Und wie er dann den Zettel gelesen hat, dann hat er gesagt, das ist ja jugendgefährdend.“ Ja. Und dann hat er gesagt, dass er bei der Regierung Schritte einleiten wird, damit diese Lasterhöhle entweder geschlossen oder solide geführt wird. Ja, da hat er ja aa recht. Mein Gott, bin ich froh, dass ich a Witwe bin. Aber, weißt, wie man sich noch in so a Lokal neisetzen mag, wo die Sünden in alle Ecken hocken. Das war ja sowieso nix für uns. Da sind ja bloß solche drin mit so a Bleistift-Taille. Aber gell, die Mannsbilder, da kennen s' jodeln und daheim, da lassen s' die Lätschen hängen. Bitte lass mich den Brief aa lesen. Ja. Bubilein, du bist so süß. Na, also, da reg ich mich ja direkt auf. Wie man bloß zu so was wie meinem alten Bubilein sagen kann. Und noch dazu süß. Möcht schon wissen, wo der süß ist. Wie er sich jodeln traut, noch dazu im Dienst. Was ist denn das? Oh, wie kommt denn der Dreckkarren da rein, ha? Du, mein Lieber, das treib ich ihm aus. Ah, du, Mina, Mina, meinst du, dass der Ambros da ist? Na, wo soll er denn sonst sein? Geh bitte schön rufen, ich möcht mir en neien Dachstuhl machen lassen. Okay. Das wär für ihn a Gelegenheitsarbeit und mir kommt's billiger. Ja, ich sag's ihm. Ja, so. Ambros! Ja. Au weh, mein Wecker. Kirchenleiterin, was willst du? Grüß dich, Ambros, schön, dass du da bist. Geh bitte schön, setz dich a bissel her zu mir. Ich hätt geschäftlich mit dir zum Reden. Ja, du kannst dir aa Geld dabei verdienen. Das ist recht. Das brauch ich sowieso notwendig. Siehst du, dann ist uns alle zwei geholfen. Also, mein Dachstuhl braucht Richten. Das Holz hab ich schon. Jetzt geht's bloß noch darum, ob du Zeit hast und was du verlangen darfst. Ja, Zeit hab ich schon nach dem Feierabend, aber die Geschichte wird halt a bissel teuer. Okay. Für dich ist mir nix zu teuer. Ich weiß, dass du a guter Arbeiter bist. Kriegst aa was Gutes zum Essen bei mir. Also, was darf das kosten? Also, wenn dir für mich nix zu teuer ist, nachher sagen wir halt 300 Mark. Oh. Oh, also das ist schon a bissel bratzig, gell? Okay, was meinst du? Ich muss dir doch dein ganz Dach umdecken. Ja, und a neie Fassade brauchst du. Was? Ich doch nicht. Na, dein Haus. Ja, und dann ist es lebensgefährlich, bei dir zum Arbeiten. Was? Ich mein wegen der Dachschrägen. Ach so, ja. Ja, das versteh ich natürlich schon. Gut, gut, also dann lassen wir's bei dem Preis. Aber du musst mir fei alles richten, gell, dass alles wieder wie nei ausschaut. Ja, ich richt dich schon zusammen, dass du dei Freid hast. Mehr verlang ich ja gar nicht. Und jetzt muss ich's einwickeln, sonst kann ich nimmer nicht helfen. Du, Kirchleitnerin. Ja? Du hast eigentlich eine tadellose Fassade. Okay. Wo schon der Wurm drin ist. Und farbverblasst und zergbladert. Von wem redst denn du? Ja, von meinem Haus. Okay. Und ich hab doch die gemeint. Okay. Ja, okay, ja, wie kommst denn auf so was? Mei, weil's mir halt auffällt, dass du recht danschig beieinander bist. Ja, mei, weißt, wenn man älter wird, dann... Ja, ja, da möcht man wieder jung sein. Na, das weniger, aber man muss halt auch schauen, dass man appetitlich beieinander ist. Kirchleitnerin, du bist so was von appetitlich, ich sag dir was. Ja, mir kannst alles sagen, ich bin eine verständige Frau. Pass auf, ich hab einen Spezi, gell? Und den haben sei Großmutter überfahren. Ist sie tot? Leider nicht. Sie liegt jetzt im Krankenhaus und er muss die ganzen Kosten übernehmen. Jetzt tät ich dich halt recht schön bitten, ob du mir nicht die 300 Mark, ja, für dein neuer Dachstuhl schon im Voraus geben kannst, weil dann kann ich dem armen Teufel das Geld leihen. Freilich kannst das haben. Kirchleitnerin, du bist so was von appetitlich, ich sag dir was. Wo ist das gleich haben? Je eher, desto besser. Ja. Ah, Ambros, ich hab eine Bitte. Ich bin doch die Vorsteherin vom Frauenbund, gell? Und da wär's sozusagen meine Pflicht, dass ich mir das Lokal da droben einmal genauer anschau, damit mir was dagegen unternehmen können. Jetzt kann ich aber da doch nicht allein hingehen. Und jetzt wollt ich dich fragen, ob du vielleicht mit mir da hingehen darfst. Also, was ist? Gehst mit? Also gut, ich geh mit. Ja, sag mal um 9. Ja. Du, ich bin aber schon droben, bis du kommst. Ist recht. Und Ambros, die 300 Mark, die bring ich dir dann mit, gell? Ganz gut. Pfiat di. Haut schon hin. Du, Du, Ambros, vielleicht kannst du heit glei noch einmal auf mei Dach steigen und dir die Arbeit anschauen. Ja, ja, ich steig so hoch nauf, du kriegst mich nit. Ambros, meinst, ich soll die Schatullen noch ein bissel einpapieren, ha? Das braucht's nit. Mit der Schachtel hat die alte Schachtel gewiss a Freid. Weißt was, jetzt legst noch ein paar schöne Blumen dazu. Oh ja. Dann schaut das recht feierlich aus. Blumen? Haben wir im Garten, hol ich schnell ein paar, jawohl. Wo geht denn mei Mann hin? So viel ich weiß, fahrt er fort, dienstlich. Okay, der hat doch am Tag keinen Dienst. Außerdem ist heit Sonntag. Vielleicht ist heit am Sonntag a Dienstag. Ambros, da schau her, die Blumen, meinst, die gingen so, oder? Everard, du gehst sofort ins Bett und schlaf. Halt jetzt bitte auf, ich geh nicht ins Bett und ich schlaf nicht, ich fahr jetzt fort. Everard, fahr zu und vergiss die Schatull nicht, gell? Und verlier's fei ja nicht. Ui, was ist in der Schatull drin? Für den, der's brauchen kann, Perlen. Was da drin ist, möcht ich wissen. Ein Verschönerungsmittel. Halt's mich doch nicht zum Narren. Teufel! Das kannst brauchen, gell? Dann kannst noch bissiger sein. Wem gehört denn das? Einer, die sehnsüchtig drauf wartet. Emerald, jetzt fahr aber zu, weil sonst triffst du's nicht mehr lebend an. Emerald, du fahrst nicht, gell? Na, mein Lieber, du, das sag ich dir. Jetzt kannst du dein Mägelein fahren, du Bub, du. Wir haben keine Luftpumpen. Ambros, wir brauchen eine Luftpumpe. Emerald, das ist das Einzige, was wir vergessen haben zum Kaufen. Ist mir wurscht, hin muss ich, und wenn ich hin wär. Du fahrst nicht! Alter, geh weg, ich hab das Vorfahrtsrecht. Das Vorfahrtsrecht nutzt dir gar nichts, weil du einen Platten hast. Ich krieg a Luft. Verlass dich drauf, auch mit der Platten. So. Ambros! Und das alles bloß, weil er zu dem Flitscherl will in dieser Löwenhöhle. Er fahrt zu keinem Löwen, er fahrt zu einem zahnlosen Tiger. Also, Konrad, ich frag dich jetzt zum allerletzten Mal. Stimmt es wirklich, dass mit dem Bubelein auf dem Zettel du gemeint warst? Das ist so sicher wie das Amen in der Kirch. Und wennst mir nicht glaubst, dann fragst das Agerl. Die kann dir die beste Auskunft geben. Die frag ich a, da kannst sicher sein. Aber was war denn das überhaupt für ein Madel? Die Enkelin is von der Graue-Bayerin. Was? Und der ihr Großmutter über Vater, Vater? Ja. Das kann auch bloß dem passieren. Du, was Besseres hätt der Vater gar nicht machen können. Die kann man so lassen. Ja, jetzt, Mutter, überleg doch einmal. Ich war doch sonst nie zu dem Madel gekommen. Du hast doch hoffentlich nichts dagegen, oder? Von mir aus. Dann darf der Vater auch nichts dagegen haben. Wegen uns weiß ich ja nicht, aber wegen der Kracherl-Bayerin. Die wird euch die Suppen sauber versalzen. Mein Gott, jetzt hab ich ihm doch wirklich Unrecht getan, gell? Guten Morgen. Ja, guten Morgen, Emmeran. Ja. Warum tragst du die Schuhe dann? Dass ich kein Dreck nicht reintrag in die Stub. Aber geh, Emmeran, das macht doch nix. Ich hab ja heut sowieso noch nicht geputzt, gell? Und das bissel Dreck, auf das kommt's doch nicht an. Jetzt kriegst du gleich einen ganz guten Kaffee. Ich hab ganz einen frischen für dich gemacht, gell? Da, schau her, Emmeran. Da ist dein Kaffee. Sag mal, geht's dir nicht gut? Ich bin pumperlgesund. Das glaub ich nicht. Mir kommt eher vor, du hast Fieber. Schmarrn. Ich geh jetzt zum Bäcker und hol dir einen Gugelhupf. Weil du ja seit gestern Mittag nix mehr Gescheites gegessen hast, gell? Sag mal, kannst du mir sagen, was die Mutter hat? Ich schon. Vater, ich gratulier dir und dank dir recht schön. Bittschön, gern geschehen. Für was? Weil du die Kracherl-Bayerin überfahren hast. Hör mal bloß mit der Kracherl-Bayerin auf. Ja, ich fang jetzt erst damit an. Ich muss doch meine zukünftige Schwiegeroma verteidigen. Ich hab übrigens den Schaden schon repariert. Wieso du? Ja, weil ich schon vor dir bei ihr war. Ja, ich hab dich schon gesehen, wie du vor ihrem Haus warst und dich nicht neitraut hast. Hallo, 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 was heißt da nicht neitraut hast, ha? Ja, und wie du die Schatullen an ihr Fensterbrett hingstellt hast. Ja, du Bazi, du, ha? Ja. Soweit is alles in Ordnung. Ja, und den Rest, den sagt sie dir dann, wenn sie heit noch rüberkommt. Die kommt zu uns? Ja, freilich. Die hat's ganz gewiss versprochen. Dann setz ich mich aufs Fahrradl nauf und komm erst wieder heim, wenn die wieder fort is. Guten Morgen. Ambros. Morgen. Was is los mit dir? Nix arbeiten, machst du heit schon wieder blau? Nein, ich mach Selbstmord. Konrad, bring mir ein Wasser. Möchtest dich ertränken? Heit bin ich zu allem fähig. Ja, Freund, was ist denn los? Ist doch alles in schönster Ordnung. Bei dir vielleicht, aber nicht bei mir. Ja, soll ich der Mutter sagen, sie soll dir einen Kaffee bringen? Ich brauch keinen Kaffee. Au weh, hast viel flüssige Nahrung zu dir genommen? Sag mal, was ist denn los? Emmeran, es ist ganz was Fürchterliches passiert. Ich hab der Kirchleitnerin ein Busel gegeben. Oh, hat's di gebissen? Das ging ja noch. Nein, aber ich glaub, ich hab ihr im Rausch das Heiraten versprochen. Hast du in den Apfel neibissen, den sie dir hingehalten hat? Ja. Ja, wie hast denn so was machen können? Wie hast denn so was machen können? Verschleppt hat's mich. Gestern war's bei mir und hat mich gefragt, ob ich ihr nicht ihren Dachstiel machen kann und was das kostet. Ich hab sofort an dich gedacht und an dei Straf wegen der Kreichelbayerin und hab im Voraus 300 Mark verlangt. Auf die Nacht, hat's gesagt, gibt's es mir, aber ich soll mit dir in das neie Dings gehen. Weißt schon? Na, keine Ahnung. In das neie Nachtlokal droben auf dem Berg. Ach du liebe Zeit. Selbstverständlich bin ich mitgegangen, ja, schon wegen die 300 Mark. Ja, am Anfang hab ich bloß lauter Bier getrunken und grad lustig is gewesen. Und auf einmal bestellt sie so ein neumodisches Getränk, so ein Dings, Herrgott, wie heißt jetzt das gleich wieder? Ein Dings, ein Ding. Ein Aperitöftöf. Ah! Seid ihr mit dem Motorrad heimgefahren? Das ist doch ein Schnaps. Emmeran, ich sag dir, nach dem sechsten Glasl hat mich erst die Schuh rausgehaut. Und dann hab ich ihr ein Busel gegeben. Sag einmal, wie hast denn so was machen können? Spätestens nachdem dich der Bernhardiner abgeschleckt hat, hättest doch du wieder nüchtern werden müssen. Was, wegen diesem saublöden Radl? Oh, das Radl, das hau ich jetzt in der Mitte auseinander, nachher kann uns nichts mehr passieren. Ambros! Ambros! Ambros, jetzt sei doch gescheit, Herrschaft! Sei doch gescheit! Jetzt geh weiter. Komm mal her zu mir. Oh, das jetzt geht. Oh, das freut mich jetzt. Jetzt komm, jetzt tust du dich ein bissel hersitzen zu mir. Ha? Ja. Wie hast denn heit auf die Nacht geschlafen, ha? Wie einer, der am nächsten Morgen hingerichtet wird. Ja. Ich hab auch die ganze Nacht kein Aug zugemacht. Ich hab allweil an das denken müssen, was du mir gesagt hast. Das hab ich doch im Rausch gesagt. Ja, eben deswegen. Ein Sprichwort sagt, was man sich nüchtern denkt, das sagt man im Rausch. Und ich mein, das heißt, was der Mensch im Rausch sagt, das weiß er am nächsten Tag nimmer. Oh, ich weiß alles noch ganz genau. Ich hab bloß Angst, dass uns jemand gesehen hat, wie du mich abbusselt hast. Hab ich dich abbusselt? Weil du bist freier ganz ein Stürmischer. Mindestens ein Dutzend Busseln hast mir gegeben. Du bist freier draufgegangen. Ja, ich war schon bald einmal draufgegangen. Und so schöne Namen hast mir gegeben. Ich hab gar nicht gewusst, dass du so galant sein kannst. Was hab ich denn dir für Namen gegeben? Mausi und Putzilein. Da siehst, wie schlecht dass ich sieh. Und Ambros, vom Heiraten haben wir freier auch geredet. Da hab ich mich ja direkt ins Zuchthaus reingeredet. Ambros, halt bittschön, bittschön, sag mir was Liebs, bevor die anderen kommen, ha? So, wenn's drum und drauf ankommt, ist jedes Mannsbild ein Feigling. Merkst du nicht schon wieder? Kommt als Polizist, als Kriminaler oder als Gemeindediener? Was ist denn? Also, ich bin in aller Freundschaft dienstlich da und muss das jetzt vernehmen. Das Vernehmen, das wird mir jetzt schon langsam zu blöd. Was möchtest denn schon wieder? Ja, wegen der Übertretung der Polizeistunde. Jetzt setz dich doch auch her. Im Stehen kann ich dich nicht verhören. Sag einmal, was geht denn das dich überhaupt an? Mich? Ja. Mich geht das gar nichts an. Aber ich bin von der Gemeinde beauftragt, die Angelegenheit auf ihre Richtigkeit zu prüfen. Ich hab doch gestern meinen dienstfreien Tag gehabt. Ja. Ja, du hast mich wie gewöhnlich in meiner Funktion in puncto Polizeistunde vertreten. Ja. Aber du hast mich schlecht vertreten. Sei froh, dass ich dich überhaupt vertreten hab. Du hast dich laut Zeugenaussagen mit Schnaps und Bussel von der Barschik so bestechen lassen, dass das Lokal statt um 1 erst um 4 geschlossen wurde. Du Asam, das muss ma unter uns einmal genau erklären, wie das war. Ja, das mit der Blonden. Das war ganz einfach. Nachts um 1 bin ich rein und hab gesagt: „Meine Herrschaften, Polizeistunde!“ Da sind gleich alle aufgesprungen, her zu mir und haben mich hochleben lassen. Und das blonde Fräulein hat mir einen Cocktail spendiert. Wie ist denn dann weitergegangen? Ja, dann hat sie sich um meinen Hals gehängt. Wie ein Krawattel. Dann hat sie mich gestreichelt. Dann hat sie dich gestreichelt. Und dann hat sie gesagt, ja, Pappilein, hat sie gesagt, Pappilein, sei doch nicht so fade. Heute am Samstag. Und dann hat sie mir ein Bussel gegeben. Pappilein, Pappilein, sei doch nicht so fade. Heute am Samstag. Und dann hat sie dir ein Bussel gegeben. Also, das ist mir während meiner ganzen Dienstzeit noch nicht passiert. Jetzt kann ich's verstehen, dass du da ein Aug zugedruckt hast. Oh, da hab ich schon zwei Augen zugedruckt. Hätt ja. Ich sag dir was, das Bussel, das war ein Gefühl, wie wennst beim Kegelscheiben alle neine umscheibst und einen Kegelbuam haut's auch noch mit hin. Oh, Entschuldigung. Und jetzt ist dein Verderben. Wieso? Ja, weil der Rubenbauer mit Stimmenmehrheit beantragt hat, dass du wegen Dienstpflichtverletzung fristlos entlassen wirst. Der war doch selber dabei. Ja, das weiß ich. Das ist doch sein Revier, wenn sein Alter nicht daheim ist. Merk dir das eine, Asam. Wo ein Gemeinderat verkehrt, ist es verkehrt, wenn man als Untergebener dort auch verkehrt. Klar? Und jetzt wollen sie mich entlassen? Aber mein Lieber, so einfach ist es nicht. Da werde ich mich schon dagegen wehren. Ja, vielleicht hast du Glück. Ambros, Ambros, komm mal rein. 30 Jahre mache ich jetzt da meinen Dienst, verstehst? Und jetzt wollen sie mich auf diese Art und Weise losbringen. Das machen die bloß, dass sie mir keine Pension zahlen müssen. Da kann man nur sagen, Saubande. Emmeran, du sprichst mir aus der Seele. Ja, ja. Was? Was willst denn? Ambros, hast du das Radl schon zusammengehaut? Nein. Dann haust du das jetzt zusammen, aber in tausend Trümmer. Das hau ich jetzt zusammen wie ein Hackfleisch. Warum musst du jetzt dein Radl zusammenhauen? Weil's uns vom ersten Tag an nur Unglück gebracht hat. Hast du... Jawohl. Ich hab mir meine Füße schon abgeputzt. Was hat's denn gegeben? Ach, geärgert hab ich mich über den Ambros. Die Woche, die fangt schon gut an, mein Lieber. Herein? Ja. Grüß Gott. Ach, du liebe Zeit! Oh je, oh je, oh je. Mein Verkehrshindernis. Sind wir da richtig beim Nachtwächter Asam? Ja, Oma, da sind wir schon richtig. Und das wird wahrscheinlich der Vater vom Konrad sein. Der hat mich zusammengefahren. Ja, da muss er ja froh sein, dass er mich nicht erbatzt hat. Nutzt ihm das, wenn's weißt, dass ich da lauter blaue Flecke hab. Mei Grachelbayerin, grüß dich Gott. Schön, dass du vorbeischaust, gell. Du, mein Mann, der hat ja die ganzen letzten Tag ja nix mehr essen können und nix mehr schlafen. Ja. Vor lauter Aufregung wegen dem Fall, gell. Schlafen braucht er als Nachtwächter eh nix, gell? Und gegessen hab ich auch nix, gell, bevor ich nicht meine 10 gehabt hab, hä? Nein, jetzt hast du's ja wieder, gell? Ja, ja, glaubst du vielleicht, dass ich ohne 10 zu dir rübergegangen war? Ja, bestimmt nicht, sonst hättest du nicht mehr schimpfen können. Grachelbayerin, magst dich nicht vielleicht ein bissel niedersitzen? Davon kann ich leider keinen Gebrauch machen. Weil der Alter war ja so liebenswürdig und hat dafür gesorgt, dass ich überhaupt nicht sitzen und auch nicht liegen kann, gell? Nein, das ist ihm ja eh so arg. Mein Lieber, gell? Gestern, wenn ich dich da gehabt hätt, da hättst du was erleben können, Mann, dei. Hau mir nicht alle auf meine Flecken auf! Hast du mich eigentlich nicht gesehen, ha? Ich mein, so was wie ich bin, muss man doch sehen. Ich hab dich sogar zweimal gesehen. Ja, und warum hast du nicht die andere überfahren, du Gläufi, du, ha? Jetzt, wenn du mir noch einmal auf meine blauen Flecken aufhaust, mach ich mit meiner Sanftmut aus, gell? Weil du kannst ja von Glück sagen, gell? Ja, du schon auch. Wieso ich aa? Dass ich dir nicht ins Mai reingefahren bin. Das, wenn's gemacht hättest, gell? Das, wenn's gemacht hättest, nachher warst du halt schon Witwe. Ja, grüß dich Gott, Schwiegeroma. Konrad, Gott sei Dank, dass du da bist. Oh, halt langsam, langsam, gell? So weit sind wir noch nicht, ja? Und dass ich überhaupt da bin, hast du meinem Ackerl zu verdanken, gell? Ja, und bei deinem Wurm kannst dich aa bedanken, dass er für dich bei mir a gutes Wort eingelegt hat. Weil sonst war dich der Spaß mit dem Radl teuer kemmen, das sag ich dir, gell? Oma! Also, wenn du mir jetzt noch einmal auf meine blauen Flecken aufhaust, nachher fangst du eine, bevor wir überhaupt mit der ganzen Radlgeschichte im Klaren sind. Jetzt red halt einmal vom Konrad. Das wird gleich ausgeredet sein, gell? Das sag ich aa. In 6 Wochen is Hochzeit. Da wirst du dich täuschen, gell? Ich geb doch mei Enkelin net einem, dem sein Vater mich um a Haar derrennt hätt. Du redst ja von dir? Ich hätt mich doch aa derrennen können. Das wär kein Schad gewesen. Na schau her, mein Lieber, hörst das? Da kommen wir in eine saubere Verwandtschaft rein, ha? Das gibt überhaupt keine Verwandtschaft, gell? Das ist alles. Du bist doch extra rübergekommen, damit... Ja, damit ich dem sauberen Kavalier die Meinung sag. Das hast du jetzt zur Genüge getan, gell? Ja. Na, na, was man sich nicht alles gefallen lassen muss, gell? Bloß, dass der einzige Bub glücklich wird. Du, ich glaub gar, du bildest dir ein, dass da a Hochzeit draus wird, ha? Ja, du kommst mir recht, ja. Wenn ich der bloß ihre Zähne nicht gegeben hätt. Jetzt lass einmal gut sein. Dem Konrad sein Vater ist ein anständiger Mensch. Ja, sonst hätt er dir nicht gestern dein Gebiss vorbeigebracht. Sei doch froh, dass alles so gut abgegangen ist. Was hättest denn gemacht, wenn dich ein Lastauto überfahren hätt? Ja, zum Beispiel einer mit einem Anhänger voller Ziegelsteine. Ah, da hätt's vielleicht geschaut. Ja, und ich werd dei Enkeltochter so verwöhnen, dass du Freud hast. Und du hast mir gestern auch gesagt, dass dir der Konrad sehr gut gefällt. Sei statt, das braucht der junge Spritzer nicht wissen. Aber jetzt weiß ich's. Aber ich kann nicht anders. Ich muss. Ja, ja, hast du schon so was gesehen? Oh, nein, nein. Als Nachtwächter, da bin ich noch ganz andere Sachen gewohnt, gell? Jetzt weiß ich erst, was ich alles versäumt hab, gell? Jetzt glaub ich, war's an der Zeit, dass wir uns in den Garten naussetzen und einen Kaffee trinken, ha? Ja, von mir aus gern. Ja, wenn ich nur sitzen kann, gell? Emerald! Ja? Du kannst auch mitgehen. Mach ich sofort, jawohl. Vater, ich dank dir nochmals. Ich dir auch für die sanfte Überfahrt von meiner Oma. Sapperlot. So eine Schwiegertochter lass ich mir gefallen, gell? Ist gut. Ja, der Rubenbauer. Habe die Ehre. So, nachdem die Krachalbayerin von Anger in einem lebensgefährlichen Zustand ist. Du hast recht, die ist wirklich lebensgefährlich, du. Ja, und er heut noch in einem bewusstlosen Zustand da liegt. Ja, was lachst denn da so, du Rohling? Weil die Krachalbayerin in einem bewusstlosen, lebensbedrohlichen Zustand im Garten draußen steht und mit meiner Familie einen Kaffee trinkt. Wieso? Ja, weil sie nicht mehr sitzen kann, wegen ihrer blauen Fleck. Ja, das ist jetzt sozusagen wurscht. Nachdem wir vom Gemeinderat durch einwandfreie Zeugen herausgefunden haben, dass du außer dem Verkehrsunfall durch Bestechung mit Schnaps und andere Liebesgaben die Polizeistund bis in der Früh um 4 verlängert hast, hat der Gemeinderat, bist in dem Fall du? Jawohl, hat der Gemeinderat beschlossen, dass du wegen groben Dienstvergehens fristlos entlassen bist. Oh, das tut mir aber leid. Na ja, vielleicht gar nicht so unangenehm, dann brauch ich ja die Beobachtungen, die du mir aufgetragen hast wegen deiner Jagd, auch nicht mehr machen, gell? Weißt, da kommt man nur in eine Feindschaft rein, gell? Na, den Bazi, den haben wir so gut wie auf sicher. Aber wenn du fei was Einschneidendes weißt, dann musst du mir das jetzt sagen, weil das war ja noch, wie du im Dienst warst, sozusagen. Ah ja, freilich. Also jetzt pass auf. Gestern auf Nacht um 8, da bin ich in meinem Dienstgang am Bahnhof vorbeigegangen und da begegnet mir die Frau von einem hiesigen Wirt mit einem Mordstrunk Koffer. Du kennst den Wirt übrigens sehr gut. Ich sag aber keinen Namen, gell? Sie ersucht mich, ob ich ihr vielleicht ein bissel helfen kann, ihren Koffer tragen. Sie war schon ein bissel in Eile. Ich glaub, sie hat was gesagt, sie fahrt zu ihrer Schwester nach Traunstein. Ja, und dann hat sie mir 100 Mark versprochen, wenn ich beobachten würde, was ihr Mann jede Nacht in dem Nachtlokal, in dem neuen da droben treibt. Weißt, wo die sündhaften Weiber sind, die ihren jeden mit einem Busel bestechen wollen. Ja, sie hat mir dann für meinen Koffertragedienst, hat sie mir dann sechs Bierzeichen gegeben. Die verbring ich demnächst bei dir, gell? Ja, aber was hat das jetzt mit meiner Jagd zu tun? Ja, das kommt schon, lass dir nur Zeit. In der Früh um 4, da bin ich bei dem Nachtlokal gewesen beim Neyer und da sieh ich durch e Glumsen beim Fenster en Lichtschein. Ich hab mir gedacht, da sind Einbrecher drin. Ich geh nauf, schau beim Fenster nei und was sieh ich? Meine 100 Mark. Sitzt nicht der betreffende Wirt da drin mit der Lilo auf dem Schoß? Geh, geh, du warst doch besoffen. Ja, ich lass dich gern in dem Glauben. Was aber die geschädigte Wirtin für einen Glauben hat, das kannst du ja an deine fünf Finger abzählen. Tat's dir leid, wenn's dei Stellung verlieren tatst? Das kannst du doch denken. 30 Jahre mach ich hier treu meinen Dienst bei Sturm und Regen. Und jetzt soll ich plötzlich rausgerissen werden aus den Geheimnissen unserer Gemeinde. Das ist hart. Also in Anbetracht deines langjährigen Dienstes kann ich das schon verantworten, dass ich dir jetzt sag, du kannst wieder bleiben. Ja, ja, mir brauchen ja einen Nachtwächter, der sieht und nicht sieht, der hört und nicht hört, a grad so, wie es sein Dienst verlangt, sozusagen. Ich danke dir für deine Großzügigkeit und für dein Entgegenkommen, gell? Ambros, bau das Radl wieder zusammen, ich brauch's heit auf Nacht wieder. Herumbar, und wegen die 100 Mark für meine Beobachtung. Na, auf die brauchst nicht verzichten. Die kriegst von mir. Die nehm ich dankend an, gell? Her damit. Ich mach dir doch net dein Affen. Da schau her, da hast dei Foahrradl, da ist dei Ketten und da ist dei Glocken. Alles andere gehört mir. Moment, Moment, der Sattel gehört mir auch noch, die Brems schenk ich dir, gell? Ja, du brauchst mir gar nix schenken. Lieber schenk ich dir den ganzen Karren. Na, du musst aber viel Geld haben, wenn du so Sachen verschenken kannst. Das geht dich zum Beispiel gar nix an. Sozusagen. Du fein net frech werden. Dir werd ich das Handwerk auch noch legen. Das hat schon einer vor dir gemacht. Ich muss jetzt zwangsmäßig heiraten und werde Bauer. Deine Witze werden dir gleich vergehen. Da, pass auf. Da, pass auf! Du hast mir in ein sauber Schlamassel reingeritten. Jetzt muss ich heiraten und ich weiß gar nicht, wie so was geht. Da bist du noch nicht aufgeklärt. Aber denk dir nix. Das geht schneller, wie du glaubst, ja. Ja. Ambros! Da bist du. Ja, bitte, komm zu mir hinüber, ich muss dich was fragen. Das kannst du da auch. Ach so. Ja, also es geht um meine Renovierung, weißt? Ich hab mir gedacht, ich lass mir die Vorderseiten von mir mit Bretter verschalen. Das schaut besser aus. Das ist gut. Am besten lass dich gleich ganz mit Bretter vernageln. Tat dir das gefallen? Größere Freud kannst mir gar nicht machen. Gut, dann machen wir's so, weil du bist der Fachmann, du kennst dich aus. Ja, sag einmal, wo treibst denn du die ganze Zeit rum? Ja, ich hab Spuren beobachtet. Ja, du hast nichts zum Beobachten. Hast das Protokoll? Jawohl, alles klar. So, Herr Ambros. Und jetzt werden mir zwo ein Hühnchen rupfen. Ich mag mit die Hühner gar nix zum tun haben. Möchtest du mir vielleicht sagen, was du andauernd in meinem Revier zum Suchen hast? Okay, ich war doch bloß ein einziges Mal da droben in dem Nachtlokal. Mach keine Mais. Wir wissen ganz genau, dass du am 30. April auf Nacht mit einem vollen Rucksack heimgekommen bist. Und aus dem Rucksack hat ein Gamskrickerl rausgeschaut. Was du nicht sagst, hä? Außerdem hat dir der Asam öfters Kugeln besorgen müssen. Jetzt wird's interessant. Ich geh jetzt. Nein, nein, nein. Du bleibst da. Du bist jetzt sehr wichtig. Und? Was sagst du jetzt da dazu? Vorerst gar nix, sozusagen. Vorerst tun mir zwei erst einmal lachen. Geh mer an. Was geht denn? Ah, da, Samin. Na, du kommst mir grad recht. Was gibt's denn? Herr Tadlhuber, ja? Lies einmal das Protokoll vor, das du aufgenommen hast. Jawohl. Also, am 30. April hat die Zeugin Leni Kirchleitner nachts um 10 Uhr beobachtet, wie der ledige Zimmermann Ambros Loibl mit einem vollbepackten Rucksack, aus dem ein Gamskrickerl herausgeschaut hat, in seine Wohnung gegangen ist. Ferner hat die Zeugin Mena Asam bekundet, dass ihr Zimmerherr in der Holzstupfen ihren Mann beauftragt hat, Kugeln zu besorgen. Ich mein, das wird Beweis genug sein. Kirchleitnerin, das hast du großartig gemacht. Jetzt hab ich endlich en Grund, dass ich von meinem Eheversprechen wieder zurücktreten kann. Ich bin gleich wieder da. Oh, soll ich en Schaden nemmen un hab's doch bloß in meiner Dummheit gesagt. Mein Mann kann aber nix dafür, gell? Nein, nein. Nein, nein, das weiß ich schon. Dein Mann ist ein Ehrenmann. Ja, ja. Er hat ja schließlich nicht wissen können, zu was der Bazi die Kugeln braucht. Ja, ja, und als Nachtwächter muss er ja verschwiegen sein. Sozusagen. So, jetzt bring ich dir dein Gamsbock. Hast en gesehen, Rupenbauer? Und du auch, du blinde Hähner, du. So war das gespielt. Die Kugeln, die haben wir für unser Fahrradl braucht, weil wir fahren nämlich auf Kugellager. A Radl, Gabi, Leni! Ach du Depp, sag einmal, wie kannst du dich du mit sowas beschäftigen und ich steh jetzt da und bin blamiert hinten und vorn? Ja, hinten war's ja nicht so schlimm, aber vorn. Ich lass mich doch nicht ablecken, hallo! Ja, halt, runter, runter, runter. Moment. Soll ich die 100 Mark von deiner Alten kassieren? Jesses, die hätt ich jetzt beinahe vergessen. Da hast du das Geld. Vor Zeugen. 100 Mark. Für was kriegst denn du das viele Geld? Für ein neues Fahrrad. Gemeindebehördlicherseits steht es dem Nachtwächter zu. Sozusagen. Emmeram, ja. Ich war noch nie so von deiner Unschuld überzeugt wie jetzt. Wenn das so weitergeht, dann krieg ich noch irgendwann einmal den Friedensnobelpreis. Okay, du. Ambrosal, verzeihst mir? Nix wird verziehen. Wenn du mich vor der Hochzeit schon der Polizei auslieferst, dann muss ich gewärtig sein, dass du mich nach der Hochzeit an den Galgen bringst. Da hast auch wieder deine 300 Mark und dein Dachstuhl. Die kann auch ein anderer machen. Der Herr sei mit dir. Aha. So, so, das ist jetzt der Dank für den schönen Abend gestern, ha? Gefressen und gesoffen hast schon auf meine Kosten. Und jetzt willst dich drucken. Weißt du was? Ich brauch dich nicht. Bin ich halt wieder allein. Wenn Not am Mann ist, dann steh ich gern zur Verfügung. Du? Du bist ja bloß ein Halberter. Macht ja nix. Lieber ein Halberter als wie gar keiner. Da hast recht. Magst du einen Kaffee? Von dir mag ich alles. Also, geh weiter, komm. Alles, Ambros! Was sagst du jetzt dazu, hä? Wir sind noch einmal davongekommen. Und warum? Weil wir zwei Spätzchen sind.